The Cross ist wieder eine recht traditionelle Karte mit einer leichten Abwandlung der Siegbedingung. Wir spielen als Kreuz, ich meine Römer, und müssen uns durch eine Maya-Siedlung kämpfen, um das Kreuz im Westen ihrer Siedlung zu erobern. Der Berg im Norden enthält Kohle, Eisen und Stein. Hier werden wir den Hauptteil unserer Rohstoffe beziehen. Etwas weiter westlich finden wir mehr Eisen, was aber meiner Erfahrung nach ohnehin nicht der Flaschenhals ist. Gold finden wir erst sehr weit westlich, zusammen mit Kohle, Eisen und Nutrosium. Diese Rohstoffe werden wir aber erst sehr spät nutzen können. Es gibt weitere Berge auf der Karte, aber die werdet ihr wahrscheinlich nicht erreichen. Da wir die meiste Zeit kein Gold haben werden, müssen wir möglichst viele L1-Soldaten produzieren. Zur PT hatte ich je 3 Eisenschmelzen und Waffenschmieden stehen, zum Ende je 5. Das nordwestliche Ende eurer Halbinsel eignet sich gut für eine Verteidigungsposition. Türme machen hier wirklich einen Unterschied in Sachen Feuerkraft, allerdings wird die KI aus irgendeinem Grund ihren großen Tempel nicht fertig bauen, weshalb wir uns schon mal keine Sorgen um Priester oder ihren Schmetterlingszauber machen müssen. Wenn ihr den Wald rodet, der euch von der restlichen Karte trennt, könnt ihr mit Häusern dafür sorgen, dass sich die feindliche Armee aufteilen muss. Ich wurde aber auch nur 2-mal angegriffen. Sobald ihr Gold habt, empfehle ich, es in Zierobjekte und einen großen Tempel zu investieren. Nachdem ich etabliert war, habe ich auch die Gelegenheit genutzt, 2 Weingüter zu bauen und Mana vorzuproduzieren, auch wenn ich es am Ende nur für ein paar Auffrischungszauber genutzt habe. Mit etwa 120% Kampfkraft und 600 Soldaten fühlte ich mich dann bereit, in den Angriff überzugehen. Beachtet aber, dass der Weg zur feindlichen Siedlung sehr viel Sumpf enthält und deshalb schwer für eine große Armee zu passieren ist, ohne sich angreifbar zu machen. Was das Kreuz angeht, reicht es, den kleinen Turm in der Mitte einzunehmen. In diesem Sinne, Deus vult.